Willkommen zurück bei Workation Island. Drama unter Palmen. In der letzten Folge hat sich Ramona in ihre neue Heimat verliebt. Hey Friends, ich habe euch ja gesagt, ich gehe wieder zurück auf Graubünden, aber Südafrika hat einfach mein Herz. Ich bleibe da, ich habe meine neue Heimat gefunden. Ah, so, fertig geschafft für heute. Wieder ein Monatslohn mit einer Story generiert. Das Leben ist schön. In der letzten Folge hat Joel eine Frau kennengelernt und kam nun direkt von ihrer Wohnung zurück in die Crib. Marlis und ich haben gewettet, wer zuerst 1000 Franken Umsatz macht. Jetzt haben wir 10 ab 12 und ich habe schon gewonnen. Ich endlich mal eine Herausforderung. Sind wir jetzt fertig? Lorena hatte heute nicht so eine gute Nacht wie Joel. Sie musste ohne ihn ins Bett. Als sie ihn heute Morgen sah, war sie geschockt. Was ist da los? Er war heute Nacht einfach nicht da gewesen. Darum konnte ich nicht schlafen, nur 2 Stunden geschlafen und dann bin ich 4 Stunden wandern. Ich muss von ihm wegkommen. Es verletzt mich einfach nur. Und ich bin einfach verloren. Marco hingegen wollte heute entspannt kochen. Fleisch wie immer. Marco, wo ist mein Tofu? Den Tofu? Ja. Den habe ich weggeschmissen. Was weggeschmissen? Kollege, was soll ich essen? Ja, wenn es keinen Platz hat im Kühlschrank. Was? Kein Platz? Ja, dass du rein tust. Schau, Marco, ich habe es allen mehrmals gesagt, dass ich vegan lebe. Es kann nicht sein, dass Kollege, ich isst doch Fleisch, wo ist das Problem? Was ist doch Fleisch? Ich habe mehrmals erwähnt, dass ich vegan lebe. Alle hier innen wissen es. I don't care. Wirklich, muss ich jetzt ein Schild anlegen und sagen, schiesst meine Lebensmittel? Mann. Das verletzt mich einfach. Ich gebe mir wirklich Mühe, nicht so penetrant zu sein, aber es nimmt eigentlich niemand Rücksicht auf mich. Ich ernähre mich jetzt eigentlich seit 3 Tagen nur von Wasser. Und das kann es einfach nicht sein. Ich verstehe die Alte nicht. Das macht die immer für das Theater, ey. Jeden Tag Fleisch essen, siebenmal in der Woche Fleisch essen, siebenmal am Tag Fleisch essen. Fleisch ist einfach geil, Alter. Bleibt die Spannung in dieser Folge aufrecht oder können sich die beiden wieder versöhnen? Und Adrian? Naja, Adrian lebt noch und er chillt. Ja, keine Ahnung, alle beefen mit allen und ich weiß eigentlich gar nicht, was abgeht. Ich bin einfach nur am Chillen. Ich weiß, ich habe zwar keine Sendezeit, aber dafür habe ich eine gute Zeit. Das und vieles mehr in der vielleicht kommenden Ausgabe von Workation Island. Workation.